80 Meter daneben! Oh mein Gott! Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen GeoGuessr Video und zwar live aus dem Stream. Heute machen wir GeoGuessr und zwar weltweit. Das zusammen mit meinem Ehrenchat, wo ihr hier nebendran schon seht. Auf jeden Fall, wir gehen rein in die ganze Welt. Let's go. Wir spielen die Map A Diverse World. Jetzt richtig ausgesprochen, Chat. 2 Minuten 30 pro Runde Zeit, wie jedes Mal. Let's go. Chat, jetzt müsst ihr mir helfen. Oh. Oh. Wo ist das? Ist das? Warte mal, jetzt die Sonne? Die Sonne ist im. Oh, die Sonne ist im Osten, das bringt uns gar nichts. Was könnte das sein? Australien fix. Ja, dachte Australien. Sieht's nach Australien. Aber Australien hat doch nicht so Berge. Australien hat keine Berge. Australien hat nicht so Berge. Ghana hat sicher auch nicht so Berge. Ah, aber das da hier? Nevada, das könnte. Ah, Neuseeland, Fribourg. Also die Straße sieht aus wie so eine Ami-Straße, oder nicht? Kanada, Neuseeland oder Kalifornien. Das könnte schon Kalifornien sein, ja. Das könnte schon Amerika sein. Neuseeland ist es sicher nicht. Nevada, Amerika, Nevada. Die Sprache? Vielleicht sehen wir hier noch die Sprache an dem Schild. Maxima! Maxima ist Spanisch. Aha. Und ich würde sagen, gerade an der Grenze zu Mexiko. Gerade an der Grenze zu Mexiko, würde ich sagen. Grenze Mexiko, USA. Komm, wir gehen rein da. Und zwar in der Nähe von kmh. Oh! Ja, aber Mexiko hat doch kmh. Warte mal, Mexiko hat doch kmh, oder nicht? Mexiko hat doch kmh, oder nicht? Ich glaube, Mexiko hat doch kmh und nicht mph, oder schon? Nein, Mexiko hat Miles per Hour. Ja, stimmt. Fuck. Miles per Hour. Ne, Mexiko hat MPH. Nee, warte, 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 warte. Warte, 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 da muss ich etwas anderes. Spontan, spontan. Dann gehen wir halt auf Peru. Mein Heimatland. Mein Heimatland. Ey, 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 ey. Hier, da rein, Mann, da Herz. Hier. Peru. Hier. Arequipa, in der Nähe von Arequipa. Wir gehen rein da, in der Nähe von Arequipa. Hier. Okay, scheiß drauf, Chat. Nee, okay, scheiß drauf. Wirklich. Es ist Mexiko gewesen. Ja, wirklich. Ich hab gedacht, ich nehme euch zur Hilfe, dass die mir helfen können. Und es ist hier, in der Nähe von Sinaloa. Vom guten alten Drogenkartell Sinaloa. Ihr seid die Allerletzten, Mann. Scheiß drauf. Das ist irgendwo in Arabic Emirates. Irgendetwas so. Gibt es irgendwas Schrift oder so? Ja, hier. Arabisch, ja. Okay. Okay. Es sieht aber relativ rich aus. Oder nicht? Das ist relativ schön, alles gut. Maliha, Madame und Philly. Oh meine Fresse, wo ist denn das? Ich glaube, das sind die Emirate. Das sind die Emirate. Das ist Schweden. Chat, ihr seid wirklich, wieso habe ich überhaupt mir entschieden, mit euch zu dingsen? Hier, warte mal, was ist das für ein Flughafen? Flughafen Sarja. Sarja, ich würde sagen, das ist Saudi oder das ist Abu Dhabi. Abu Dhabi in der Nähe und Flughafen Sra, das sind die Emirate. Ich glaube auch die Emirate. Oder Katar oder so. Aber Abu Dhabi, Sha, Flughafen Shah, nee, das ist International Airport Abu Dhabi, Sarah, Airport Dubai, vielleicht da. Das hier. Kann das sein? Das könnte sogar hier sein irgendwo. Nee, das ist nicht hier. Weil ich habe noch 40 Sekunden Zeit, noch 40 Sekunden Zeit. Noch 40 Sekunden habe ich Zeit. Sharaya? Irgendwo ein guter Kreisel, so eine Intersection. Ich würde sagen, komm. Ja, es ist schwer, es ist schwer, es ist schwer. In 13 Sekunden. Da, da, da. Da sind wir. 57 Kilometer. Digga, so weit weg. Scheiße, bin ich hier draussen gewesen. Aber hey, nicht schlecht. Nicht schlecht. Kann man ja so machen. Ist nicht schlecht gewesen. Oha. Wo ist denn das? Hey, manchmal gibt es so Sachen auf der Welt. Ich denke mir, ey, National Park. Kenia. Kenia Wildfire Service. Kenia, Kenia, aha. Hey, dort in diesem Shop würde ich gerne mal etwas kaufen. Curio Shop. Amboseli. Kenia, Kenia, Kenia. Wo ist Kenia eigentlich genau? Amboseli, Amboseli, Amboseli ist 22 Kilometer weg. Amboseli. Kenia, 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 Amboseli. Finde ich Amboseli? Amboseli, Amboseli. Südlich von Nairobi. Wieso kennst du das? Grenze zu Tansania. Tansania ist hier, oder? Noch eine Minute, habe ich noch Zeit. Lake Amboseli! Lake Amboseli! Ich hab's gefunden, sorry, sorry, sorry. Aber wo ist Amboseli an sich? Gibt's vielleicht gar nicht. Das ist vielleicht einfach Dinge, was ich meine. Aber es sieht hure schön aus dort. Sind wir echt gerade hier? Aber warte mal. C100. Welche Straße ist das? C103. Ja! Oh mein Gott! Hey, wenn wir wirklich hier sind. Warte mal. Amboseli Getaway. Junction. Nee, das ist nicht hier. Nee, das ist nicht hier. Nee, das ist nicht hier. Das ist nicht hier. Nee, vielleicht ist es hier. Vielleicht kann man hier wirklich schlafen. Gibt es da hinten noch eine Tankstelle oder so? Es kann sein, ja. Wir sind hier. Ohne Joke. Warte schnell, warte schnell, warte schnell. Oh mein Gott, wir müssen noch 10 Sekunden warten. 64 Meter daneben. Oh mein Gott. Mein Gott. 64 Meter daneben. Amboseli Junction. Clap, man. Holy moly. Insane guess. Amboseli. Mitts in Afrika. Mitts in Afrika mit dem Chat. Kuss, Chat. Danke für die ganzen Claps. Der Adi ist auch um im Clap-Game. Der hat's verstanden. Meine Fresse, jetzt bin ich hyped. Imperial University Greenland, Getchiland, das ist wahrscheinlich Afrik. Irgendwo Afrika, ich weiß nicht, ob es die Universität noch geht. Ich weiß nicht, ob es die Universität noch geht. Ganz ehrlich. Ja, es muss irgendwo Afrika sein, in der Nähe vom Äquator. In der Nähe vom Äquator muss das sein. Da kann ich noch etwas lesen. Akara Ozu. Introducing the new. Was, neue Chips oder was? Neue Chipsorte oder was? Schwieriges Thema. Sehr, sehr schwierig. Australien. Das ist doch nicht Australien. Das ist doch nicht Australien. Das ist niemals Australien. Das kann nicht Australien sein, Chat. Kongo könnte sein. Wo reden sie Englisch? Wo reden sie Englisch zu Afrika? In welchem Land ist Englisch die Sprache zu Afrika? England. Wo reden sie Englisch? Nigeria. Das könnte Nigeria sein. Ist Nigeria? Nigeria? Das könnte hier um Lagos sein. Weil hier ist so Tropical Zone, das könnte hier unten irgendwo sein. Hier unten, aber ich check es noch schnell. Vielleicht finden wir noch irgendwo Anhaltspunkt oder so. Ghana, Ghana redet sie Englisch? Ja, das sind aber endlose Straßen. Es ist auch nicht alles so wie die Schweiz, wo nach 2 Sekunden gerade schon das Ding kommt. Ah, hier ist etwas gewesen. Polizei ist oben. Oha. Hey, ich habe keine Ahnung, wo das soll sein. Hier ist noch das Zeichen. Das ist schon. Oh nein, ich habe 9 Sekunden Zeit. Ho, ho, ho. Hier, bam. Machen wir, ja, jetzt einfach Nigeria mal. Nigeria, komm. Nigeria gönn. Es ist Nigeria! Es ist Nigeria gsi. Nicht schlecht, nicht schlecht. Wir sind in Nigeria gsi. Letzte Runde, letzte Runde. Canada. Erster Guess, Canada. Könnte Canada sein. Das sind immer schon Ami-Autos. 50 km/h. kmh. Aber die hier kmh. kmh heißen hier. Von dem her würde ich sagen, ist es sicher nicht USA. Heisst jetzt Kanada? Heisst dort kmh? Nein, oder? Wo heisst kmh? Kanada hat kmh. Kanada hat kmh. Kanada hat kmh. Das sind wir irgendwo zu Kanada, aber wo? Wo? Kann man das irgendwo noch herausfinden oder so? Das sind so einzelne Hütten irgendwo. Ah, hier? Hier. Jetty Camp, Margaret Forks, Canso Causeway. Was ist das? Ich habe noch nie gehört von dem Zeugs. Farmers, ja, keine Ahnung, okay. Inverness, Margaret Forks, Jetty Camp. Okay, ich suche einfach mal ein bisschen. Keine Ahnung, wo das könnte sein. Ottawa, ich habe noch 10 Sekunden Zeit. Nova Scotia, näher Toronto. Ja, ich weiß nicht, ich habe noch 10 Sekunden. Vielleicht finde ich noch gerade etwas, was ich gerade gehört habe. Nein, ich tu mal hier. Petawa, Chapo, pff, ja, keine Ahnung. Wahrscheinlich dort irgendwo, wahrscheinlich dort irgendwo. Ja, okay, scheiß drauf. Kosovo schreibt einer drin. Ja, genau, Kosovo, ja. Aber nee, es war hier gewesen, ein bisschen weiter draussen. Wir sind nicht schlecht gewesen, wir sind nicht schlecht gewesen. Vor allem in Not haben wir geshined. Und zwar hier. Alter, irgendwo in Kenia sind wir einfach 60 Meter daneben gewesen. Der beste Zweitkanal Maelol, oder? Chat, hier. Ja, okay, scheiß drauf. Ja, okay, scheiß drauf. Ja. Ihr seid alle Müll, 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 Müll.